Christina und Luca Henni teilen eine wunderbare Neuigkeit mit ihren Fans, das Baby der Let's Dance-Tänzerin und des Sängers hat das Licht der Welt erblickt. Das verkünden die frischgebackenen Eltern jetzt total stolz auf Ins. Unsere Familienbande hat eine neue Bandleaderin. Aus einem Duo wird ein Trio und der Ton wird von ihr ganz perfekt neu angegeben, verkünden die beiden die Geburt ihrer Tochter und betonen zudem, Wir genießen unsere gemeinsame Kennenlernzeit und bedanken uns von Herzen für alle Glückwünsche und Gedanken an uns drei. Zudem veröffentlichen die beiden einen süßen schwarz-weiß Schnappschuss, auf dem das kleine Füßchen ihre Aber nicht nur Christina und Luca sind total happy, auch ihre Fans kommen aus dem Schwärmen gar nicht mehr heraus. In der Kommentarspalte des Posts gratulieren dem Paar zahlreiche User zur Geburt. Alles Liebe und Gute und eine schöne Kennenlernzeit, herzlichen Glückwunsch und Willkommen an eure kleine Tochter. Genießt diese Zeit in vollen Zügen. Oder auch alles, alles Liebe zur Geburt von eurem kleinen Wunder. Genießt die Zeit, schreiben beispielsweise. In den vergangenen Wochen gaben Christina und Luca ihren Followern regelmäßig Updates zur Schwangerschaft. Neben einigen Babybauchfotos verrieten sie beispielsweise auch das Geschlecht ihres Nachwuchs. Außerdem gab Christina im Podcast Don't Worry Be Honey bekannt, dass sie schon eine Patentante für ihre kleine Tochter haben. Die Patentante unserer Tochter ist tatsächlich die Frau von deinem besten Freund, und ich darf sie mittlerweile zu meinen besten Freunden hier in der Schweiz zählen, erklärte die Frau.